Also eins ist an den Masken schon gut. Mal abgesehen davon, dass sie natürlich die anderen schützen. Ja? Aha. Und was? Ja, das eröffnet dir völlig neue Berufsperspektiven. So, zum Beispiel? Ja, also ich kann jetzt endlich mal meinem Traumberuf nachgehen. Und was ist dein Traumberuf? Ich wollt schon allweil mal als Bauchredner auftreten. Ui! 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 Sag einmal, mit was für Hanswurschten bist denn du unterwegs? Hm? Null Lippenbewegung, nix gekriegt. Genial, oder? Mei, oh mei, oh mei. Also du, mein ich, darfst das Saufen schon langsam aufhören. Stimmt, du sollst das Saufen aufhören. Hat dich irgendwer nach deiner Meinung gefragt? Hast du mich gefragt, ob du deine Hand in meinen Arsch reinstecken darfst? Stopp, jetzt reicht's. Nicht gut? Nein, nein, nicht gut. Okay. Wie wär's mit Pantomime? Hm?